Damen und Herren. Willkommen zurück, Super Mario Odyssey mit dem Raffi und dem Chris. Let's go. Let's go. Ist jetzt schnell gegangen. Ich glaube, die schnellste Anmoderation, die wir jemals Ja, ich gehabt haben. würde auch sagen, das Wir sind voller Tatendrang Jawohl. Und mittlerweile auch jetzt Harndrang, aber das Damit. Erledigen wir später. Schon Harndrang. Wir sind erst seit 15 Minuten dran. Ja, ich bin vorher noch nicht. Ich hab meinen Morgenpipi noch nicht gemacht. Was willst du eigentlich? Morgenpipi. Ja, hallo, Das ist jetzt- ich brauche meine Ritual. Ich habe erst fängst den Kaffee und Ziege gehabt. Ja, siehst du, hast falsche Prioritäten. Und was falsche Prioritäten? Ja, Pipi muss vor Vor was? Vor Dumme. Oh Mann. Das wird ein. Anstrengender Tag heute. Ja, nein, ich hätte gedacht, es wird ein spannender Titel werden. Von Lava und Morgenpipi oder sonst irgendwie etwas. Ja, das kann gut. Hoppla. Ah, es hat sogar gelangt. Weißt du, wie viele Aufrufe gibt das von irgendwelchen Grüsel? Hey, ich sag dir, manchmal habe ich echt Mühe, mir einen cleveren Titel zu überlegen für die Episode. Einfach, weil du mir kein Material gibst. Und wieso gebe ich dir kein Material? Ja, Alter? irgendjemand muss. Fuck. Irgendjemand Irgendjemand muss fick. Nein, irgendjemand muss die schuld sein, amix. Und ich kann es nicht sein, weil ich schneide ja schon, von dem her. Ja, so ist es. So läuft es, so funktioniert es. Darfst du bitte dein Handy weglegen? Wir sind am Arbeiten, Gott verdammt Ja, nochmal. ich habe nur schon geschaut, dass ist etwas im Dickstübli reingekommen. Up to date, Bro. Ja, das ist gut. Weißt du, siehst du, was für ein krasses Aufmerksamkeitsdefizit der Typ hat? Ich? Fuck. Du, Meine Aufmerksamkeit ist immer auf dem, was ich mache, und bin jetzt zum zweiten Mal runtergegangen. Ja, nein, ich meine es eigentlich anders wollen sagen. Und zwar, wenn man nur ganz kurz die Aufmerksamkeit von dem, was er macht, ablenkt, von irgendetwas anderem, dann wird er gerade ragig. Das ist gar nicht wahr. Aber Ist wir jetzt sind, das wir ist sind jetzt- da am Schaffen. Oh Mann, Digga, willst du abgeben? Nein, ist Komm, gut. Ich schaff's. Ich mach's dir. Ich schaff's. Mach's mir bitte nicht. Ja, ich mach's dir. Nein. Nein. Das ist nur. Das ist Bromance, no homo. Also komm, rein. Ich sag, es geht nur darum, dass wir jetzt da halt etwas am Machen sind, wo ja nicht nur für uns zwei ist und darum. Also wenn es so weitergeht mit unseren Viewerzahlen, dann schon. Aber ja. Und der Rest wird ja geschaut. Ja. Nur, Also ich verstand schon. Ich meine, es ist ja wirklich, ich meine, so lange um Chris zuzuhören. Das ist ja jetzt, das ist die Episode Folge 22, von dem her. Und wie viele Episoden Master, Dings, DLC sind es gewesen? DLC? 23. 23 DLC. Oh Mann, nein, ey, die kann man echt nicht mehr zuschauen. Dann schaue ich gescheiter aufs Handy. Ist gut, dann wir vorspulen, würde ich sagen. Ab jetzt. Ab jetzt. Bis du es geschafft hast, meinst du? Ja. Kannst du den Timer passieren? Nein. Nicht, okay. Wir haben auch 5 Minuten drüber oder so. Ja. Oder einfach bis wir's. Ja, du schaffst das schon! Ja, ich Komm. hoffe es, ja. Du schaffst das. Nicht Timer pausieren da. True. Wir können sicher nicht spulen, wenn du am Versagen bist. Das lassen wir in Ja, aber Slow-Mo laufen. Das ist doch langweilig für den Zuschauer. Du bist langweilig. Eben genau, das meine ich ja. Wenn Komm, wir da einfach du schaffst es doch einfach. Bang! Ja, so. Ui, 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 du, ui, du, ui. Also, nicht Timer. Jetzt hast du für nichts geschwätzt und gesagt, Ah, dass wir Timers Scheisse. haben und all das. Ja, was haben die Leute das Gefühl, dass wir da einfach perfekt immer 15 Minuten können abschätzen ungefähr? Einfach so aus dem Kopf raus. Perfekt ist das Wort, das gibt's nicht. Dein Gesicht gibt's nicht. Ah, doch. Mal, dein Gesicht gibt's nicht. Im Lexikon, dort wo perfekt steht, existiert dein Gesicht nicht. Oh. Ich glaube, unsere Zuschauer finden es auch langsam flach. Oh, was? Dich, Entschuldigung. Ich kann nicht Straight ich kann in nicht mehr die Lava. können justieren, es ist einfach nicht mehr gegangen, es ist festgehockt. Du kannst nicht, wenn du einmal angezogen hast, kannst du es nicht mehr lösen. Das war verdammt blöd gewesen gerade. Und er sagt, ich sei anstrengend. Und er sagt, ich könne nicht gamen. Ja, und ich stehe dazu. Ich sage nicht, dass ich es besser kann, ich sage nur, dass du es nicht kannst. Du bist mir ein lustiger Keib. Ah, da hat es eine Red Cell. Ah, kein Rätsel. Ja, mal schon. Das war einfach ein sehr kleines gewesen. Ja, das Mikrorätsel ist. Mini-Rätsel. Das ist wie dein Penis. Wie? Was? Also, Da da fällt mir jetzt gerade ein bisschen nichts dazu ein, zu sagen, weil, also erstens, woher will ich das wissen, und zweitens, Alter, wen interessiert? Das stimmt. Ja. Also, Hey du, Pfanne Bro. Der Pan Bro. Der Pan Bro. Pan Bro. Pan Bro. Oh ja, drauf. Ah! Oh, okay. Ah, du schüttelst. Ja. Jetzt zieh ich. Das ist wie der Hai, er schüttelt und schüttelt und es trifft einfach nicht. Komm. Nein. Oh, Menno, ey. Oh, was ist denn das? Das Hey, was muss ich mit dem machen? Radieschen. Was muss ich mit dem machen? Aha, stimmt, das geht auf den Kochtopf wahrscheinlich. Hä? Ja, natürlich. Hä? Oder kann man das noch einmal einpflanzen, oder? Nein, das musst du, glaub, kochen gehen. Kocht das Scheiße. Das ist. Ah, Scheiße. Wow, du bist noch nicht so auf der Höhe, gell? Nein. Ich habe es auch nicht mehr gespielt im Fall. Ja, ich auch nicht. Das ist keine Ausrede. Ja. Nein, wirklich, das ist keine Ausrede. Du bist schon ein guter Kollege, Mann. Also, lassen wir das. Gehen wir gerade weiter. Weiter. Weitergehen. Weitergehen. Oh ja, Krigi. Und erzähl mal, was ist eigentlich so passiert in dieser Zeit? Wo wir uns jetzt nicht mehr gesehen haben. Wir haben uns jetzt knapp einen Monat nicht mehr gesehen und es ist gut, dass wir uns einen Monat nicht gesehen haben. Sonst könnten wir das dann nicht machen. Ich habe an einem Film gearbeitet. Haben wir einen Film geschafft? Ja, ich habe eine ganze Dreharbeit habe ich gearbeitet eigentlich. Oh, was bist du jetzt, ein Stein? Nein, ein Stück Brot? Fleisch. Fleisch. Ah ja, Fleisch, schau Schau mal. Warte mal. Jetzt Definitiv kein Spiel für Vegetarier. Ich weigere mich, das Stück Fleisch zu spielen. Ach. Anyway, ich habe an einem Film gearbeitet, und zwar ist es eine Buchverfilmung von einem Bieler Autor, wo ich den Regisseur kenne. Der Regisseur. Der Regisseur. Er hat mich unterrichtet, wo wir das Thema Film hatten in der Schule, die ich gemacht habe. Und dann hat er mir erzählt, letzten Dezember, dass er eben den Film macht. Und dann habe ich gesagt, ich helfe dir. Und er so, bist du sicher, ich habe nur noch den Kackjob. Und dann ich so, ist mir gleich. Ich meine, Hilft. Chris ist wie gemacht für Kackjobs. Genau. Ganz abgesehen davon wollte ich einfach so viel wie möglich Erfahrung sammeln. Ah, ich meine, jetzt bei dem Regisseur reinschleimen, damit er dir eine Rolle gibt. Nein, weil ich wollte ja nicht Rollen haben. Willst du nicht Rollen? Ich will nicht Rollen. Ah, wie jetzt? Schau. Ich will, dass der Mais rollt, Der Mais rollt. nicht ich. Ich will, dass der Rubel rollt. Ja. Und dann habe ich Geil. Schau mal an. Ui. Ja, fast reingefallen, hä? Ja. Nein, dann habe ich einfach geholfen halt auf dem Set. Ich habe geholfen Kabel tragen, Kaffee bringen, Ja. Stirn abtupfen. Nein. Nein, in erster Linie bin ich fürs technische Zeugs zuständig gewesen. Das heisst, ich habe die Kamera geholfen aufstellen und aufbereiten und vorbereiten und Linsen putzen. Linsen putzen, Linsen auswechseln. Also ein richtiger Kackjob. Ich habe es Nein, aber geil es ist gefunden. gut, es ist behind the scenes. Du siehst ein bisschen, wie das läuft. Du kannst Leute, die den Professionellen ein bisschen zuschauen. So. Es hat hure Spaß gemacht im Und vor allem, es ist hure geil, wenn du sagst, sorry Baby, ich habe gar keine Zeit, ich bin am Set. Fall. Ja. Ah, ich muss schnell aufs Set und im Hintergrund hörst du, Chris, bring mir endlich den Kaffee! So, ja, ich weiß, ich habe einen wichtigen Job dort. Das ist ein wichtiger Job. Ich meine, Ja, hey, hallo, ich die will nicht brauchen ihren Kaffee, Mann. Ja, hallo, ich Funktioniert meine nicht mehr, hallo? Ja, So ein Scheiß. True, man, true. True, man, true, ja. Nein, es hat wirklich Spaß gemacht. Und weißt du, es ist Der Titel heisst «Vom Morgen bis und Kackjobs». Super. Nein, ich habe Folge, oder noch? Ja. Ja. Glaub, ja. Bitte nennen sie so. «Morgen bis und Kackjobs». Eben, ich habe du bist so doof. Oh, schön. Ich habe Ja, die Leute hören dir eh schon gar nicht mehr zu. Das stimmt. Ja. Der Laber ist schon viel zu lang. Und jetzt möchten sie wissen, was bei mir gelaufen ist, und zwar nichts. Das stimmt nicht ganz. So. Du bist nicht gelaufen. Ja, ah ja, genau. Hier haben wir, ah, so weit habe ich gar nicht gedacht. Ja, Der Raffi hat seine Zeit vermisst, wo er hat müssen rumhumpeln. Ja, ich habe mir meine Kniescheibe gebrochen. Ist sie wirklich gebrochen gewesen? Ja. Wow. Also, Das ist das Lustige, los jetzt. Das ist mega Also, lustig. Es ist etwas kaputt gegangen. Ja, nein, eben, los jetzt zu. Und zwar habe ich den Yoda versucht einzufangen. Für die, die es nicht die wissen, Kontext brauchen, der Yoda ist am Andi sein Hund. Genau. Der Hund vom Andi. Der Raffi ist nicht auf Dagobah go trainieren gegangen. Und versucht einzufangen, der ist mir davon gesäckelt. Eben, der Yoda ist abgesäckelt, ich bin ihm angesäckelt und bin dann ganz grusig auf die Schnur gefallen. Und zwar so, dass ich mit der Kniescheibe direkt auf die Kante von so einer per Zufall dort stehenden Stege draufgeprallt. Das habe ich vorher noch nie gesehen, noch nie gebraucht, aber es ist auch plötzlich da gewesen. Auf jeden Fall hat es eine ziemlich wüste Fleischwunde gegeben, die ich eigentlich jetzt hätte nein, aber ich gefunden, ja, das kann man kleben. Und dann habe ich es geklebt und am nächsten Tag konnte ich nicht mehr laufen, dann bin ich halt schnell das zu zeigen. Dann hat es ein Röntgenbild gemacht und dann sieht man, dass die Kniescheibe durch ist. Tja. Jetzt aber, was noch lustig ist, ich bin dann nachher ins MRI gegangen. Also in die Röhre. Hure gute Musik können hören. Ah, wirklich? Nein. Aha, kann ich sagen. Also es ist wirklich Ich kann sagen, ist das neu? Eine ganz schlechte Qualität. Sie haben mich gefragt, eben, was ich für einen Radiosender will. Sie haben alles. Ich sage, ja, gerne Radio Virus. Ja, das haben wir nicht. Wir haben alles. Haben wir das? Nein. Und das? Nein. Und das? Nein, aber wir hätten sonst klassische Musik. Ah, yeah. Auf jeden Fall habe ich dann Klassikmusik gelesen. Okay. Ja. Also was denn so? Beethoven? Keine Ahnung, ich kann die nicht auseinanderheben. Du schaffst in der Musikindustrie. Also, ich arbeite nicht in der Musikindustrie. Ich habe ein. Räumchen, wo ich gerne ein bisschen Musik mache. Eben, siehst. Und nein, ich würde nicht gerne in der Musikindustrie arbeiten. Ja, wer will das schon? Ja, keine Das ist, glaube ich, die größere Mafia als die Filmindustrie. Genau. Ich glaube, das hat Ähnlichkeiten mit dem ganzen Red Light District. Also Was? Die ganze Industrie, Musikindustrie funktioniert ähnlich wie die ganze Industrie rund um Bordell und? Geschmäus. Ja. Also ist ja gleich. Auf jeden Fall, ich weiß schon wieder viel zu lang. Im Memory hat sich herausgestellt, dass der Bruch schon länger war. Was? Also ich bin schon die ganze Zeit mit einer gebrochenen Kniescheibe rumgelaufen und habe es nicht gemerkt. Und das hat jetzt einfach, der Sturz hat jetzt gemacht, dass sie ganz durch ist. Also es war angeknackst gewesen, sozusagen? Nein, schon gebrochen, weil es hat jetzt im Bruch selber hat's nicht geblüht. Nur rundum. Krass. Also, sie können sich auch nicht genau erklären, was da passiert ist. Auf jeden Fall habe ich jetzt ein Knie, das etwa so die Dicke von meinem Oberschenkel hat. Und ja, ein bisschen Sauerferien. In dieser Zeit habe ich viel Musik gemacht und ein bisschen Sachen ausprobiert im OBS mit dem Stream und so weiter, was nicht ganz funktioniert hat, aber wir sind dran, dass es besser funktioniert. Danke vielmals, das ist das mein Teil gewesen und falls ihr, liebe Zuschauer, auch etwas gehabt, was lustig war, schreibt es in die Kommentare! Ja, voll, ja. Ja, genau, macht eh keiner. Gerne Aber ein bisschen mehr Interaktion mit uns. Wir hätten gerne ein bisschen etwas oder so. Ein bisschen etwas. Ja, weil eben dort hinten lenkt man nicht mehr. Ah, Ja, wirklich. Also. Machst mich traurig. Ja, irgendetwas da hinten sollte noch irgendein Rätsel sein. Ja, dort hinten geht's weiter. Ah, ich finde das so cool, aber von dem haben wir genug aufgeschwätzt. Hammer Bro. Ich fände es irgendwie cool, wenn er kleiner würde werden, Oh. aber ja. Ja, kann nicht alles haben. Der Typ ist voll Hammer, Bro. Oh nein. Wie viele Folgen sind es noch, bis wir fertig sind? Wir haben erst angefangen. Oh oh. Nein, ich meine das Spiel. Aha. Oh oh. Tja. Es ist Alter, schwierig zum Steuern, wenn er da anfängt. Willst du Kopf da nicht einen Death Counter rein tun oder so? Nein, das ist zu anstrengend. Du bist zu anstrengend. Aber weißt du was? Du darfst das ausprobieren. In der nächsten Folge. Yay! Hey. Das ist jetzt auch so eine schnelle Anmoderation, so eine kurze. Weißt du was? Also, wir hören jetzt auf. Ich habe jetzt keine Lust mehr, ich bin zu viel gestorben, ich will mir die Scham nicht geben. Ich bin der Chris. Genau. Vom Kiekstübli. So machen wir's. Und ich stinke. Nach Käse. Obwohl ich kein esse. Ich weiss gar nicht, wie du das hasst funktioniert. Käse. Es ist so schlimm gewesen, die Spaghetti. Ich habe es so geil gefunden. Naja, Die Story ist nicht interessant für Leute Ciao, ciao. Wir sind schon lange fertig. Nein, jetzt sind wir fertig. Es ist fertig, wenn ich sage, dass es fertig ist. Jetzt ist fertig. Der Chris stinkt wie ein Käse aus dem Foodie. Aber der Käse hat doch gar kein Foodie.